into the starting shoes. So this third heat now of the men's C1 1000 underway. I was talking about Queensland in Australia a little bit earlier on. Well, here's another representative of that particular state, Benjamin Manning for Australia in lane 4. Be interested to see what kind of pace he can lay down. He knows that the man in the lane on his left-hand side, Martin Fuchser, has been extremely fast recently. Won this event in Poznan at the World Cup and won medals last year over the 500-meter distance. Here he is over 1,000. We'll see how that turns out. But anyway, early days yet, 3/4 of a minute in to this heat. Fast eine Minute sind die Männer jetzt schon unterwegs und einer ist nicht mitgefahren, da war die Bahn am Start leer. Das macht, dass nur einer direkt sich verabschiedet, nämlich der Siebtplatzierte. Denn die Ersten bis Fünften, die gehen ja schon wieder direkt ins Halbfinale. Und im Moment führt Martin Fuchser aus der Tschechischen Republik das Feld an. Well, Fuchser of the Czech Republic off to a cracking start ahead of Colombia, Australia and India, according to the clocks, in 4th place at 750, the first split time. Fuchser of the Czech Republic, a lead of just over a second, heading for a second and a half. So a good start by him. Boat number 5, there he is. Fine study there of that forward motion, the reach with the upper body, the work with the shoulders and the trunk, and that balancing wiggle with the hips as well, in fine, perfected form by Martin Fuchser. Ja, sein Boot sagt es ja auch aus, sein Sponsor verleiht Flügel und vielleicht ist das der Grund, warum Martin Fuchser hier so schnell unterwegs ist auf der Wedau. Heute Mittag haben wir einen Kormoran beobachtet, der deutlich schneller unterwegs war als die Paddler hier auf der Strecke. Also mit Flügeln ist man offensichtlich schneller. Bei 500 Meter hat sich nichts geändert. Fuchser aus der Tschechischen Republik führt. Allerdings Benjamin Manning ist hier jetzt auf die 2. Position nach vorne gefahren und weiter dahinter gab es einen Zwischenfall. Einer der Sportler hat das Boot verlassen. Rade Pedic of Armenia has gone for a swim, I'm afraid to say, ladies and gentlemen, but Martin Fuchser piling up the pace at the front of the field, still ahead of Benjamin Manning of Queensland, Australia, of course, here, and with 2.5 minutes gone, that's still the leading duo. There they are. Fuchser in the foreground in the blue boat, and then Manning of Australia over on his right-hand side, Colombia's Sergio David Diaz. Deutlich wird er jetzt immer deutlicher, der Vorsprung vom Tschechen Fuchser. Er ist hier einsam und allein fast schon in Führung. Wir haben es gerade gehört, Rade Pedic aus Armenien hat es aus seinem Boot geworfen oder er wurde abgeworfen und ist jetzt von der DLRG gerettet worden. Also alles in trockenen Tüchern gleich. Und davor ist es jetzt auf den letzten 200 Metern der Tscheche, der das Feld einsam und alleine anführt auf dem Weg zu einer direkten Qualifikation. Die Plätze 2, 3, 4 und 5 gehen direkt mit ihm ins Halbfinale. Well, thumping stuff at the head of the field. The lead's getting bigger with 200 meters or so to go to the line. Fuchser's opened up a gap of getting on for 6 seconds ahead of Australia and Colombia. And we'll see how this plays out for those places for 1 to 5. No doubt about who number 1 is, though, Tanja. Ja, da gibt es überhaupt gar keinen Zweifel. Fuchser aus der Tschechischen Republik führt. Dann kommt der Australier auf Platz 2. Der 3. Platz momentan an Sergio David Diaz aus Kolumbien. Und der 4. im Moment hier an die Außenbahn. Aber dann wird es eben spannend, wer den 5. Platz erreichen wird. Denn auch der qualifiziert noch für die Teilnahme am Halbfinale. Und das sieht im Moment aus nach den Philippinen. Great finishing spurt from Singh of India, battling all the way to the line, closing up on 3rd. He'll come across in a safe 4th place and therefore through to the semi-final. 5th over on the far side, the Philippine canoeist, their selection. And then one more to come behind him, Rustamov of Tajikistan. As I say, we lost the Armenian canoeist along the way.
Genau, auf der Bahn 2 sehen wir noch aus Tadschikistan Umar Rustamov. Auch er hat hier die 1000 Meter gleich geschafft und den Applaus des Publikums sich verdient. Klasse, das kenne ich aus anderen Sportarten nicht, dass hier so weit geklatscht wird. Ihr seid großartig hier in Duisburg und wir haben es heute Mittag schon mal gesagt, wenn morgen jeder noch 2 mitbringt, dann wird das noch viel großartiger als heute. Lane 2. Please come to the boat control. Lane 2.